Und weiter geht's, Freunde, hier bei Fire Emblem Path of Radiance. Mit dem Kampf gegen Enna, den roten Drachen. Momentan sieht es relativ gut aus. Wir können uns nicht großartig beschweren. Und ich hoffe, es geht auch in diesem Stile so weiter. Hm? 79, hallo? Oh, die hält echt was aus, ey. Der Kampf wird länger dauern, als ich gehofft hatte. Haut man immerhin mal 12 Schaden. Alter, wenn ich treffe, ist die weg. Krass. Wo sollen jetzt schon volle Fähigkeitspunkte? Wollt ihr verarschen? Mangel vollen Fähigkeitspunkten, sie ist ja auch selten. Volle Magie, ja, aber volle Fähigkeitspunkte. Okay, Schwester noch ein bisschen mit Magie. Donner hat sie ja gar nicht mal so gerne. Verstehe ich vollkommen. Greif ich zweimal an? Nö, war bloß ihre Fähigkeit, war. Alter Schwede. Ja, der Drache ist hin. Die Frage, Sowen oder Chill? Mit Sowen angreift kriegt noch ein paar Erfahrungspunkte und könnte noch irgendwann ein bisschen trainieren, aber man könnte natürlich auch kritten und dann ist sie gleich weg. Komm, spielt keine Rolle. Was Chill macht oder Sowen. Jo, haut zweimal rein. Tschüss! Super, hätte ich das gewusst und den Panic so doof beenden müssen. Also jetzt natürlich, tut mir leid, das wird länger dauern, der Kampf. Ja, das ging ratzefutzi. Haben wir was vergessen? Die Truhen hier unten haben wir. Die da oben, da ist der Raum offen, da, sonst gibt es nichts mehr. Nö, wir können weiter. Wir haben die Burg erobert, den gehört uns. Ihr seid stark, ich habe verloren. Dann beruhige und ergib dich. Es gibt keinen Grund, warum du sterben solltest. Das kann ich nicht. Warum? Ich muss zu ihm. Nein, warte! Nasir, genau richtig, halt sie auf! Es tut mir leid. Nasir? Ike! Nasir, was machst du? Nun geh, beeil dich. Du warst also der Verräter? Jemand versorgt unsere Feinde mit Informationen. Warst du das auch? Und alias Medaillon. Willst du mir sagen, du hast die ganze Zeit für den gearbeitet? Aber du bist ein Lagus. Warum? Sprich mit mir! Ach, das ist zwecklos. Schaffen hier weg. Ihn zu sehen macht mich ganz krank. Verdammt! Bis ich alles aufgeklärt habe, bleibst du unser Gefangener. Ich werde dich nicht weiter befragen. Wenn du reden willst, lass es mich wissen. Geh zum Palmeni-Tempel. Ich verstehe nichts. Jetzt sprich schon! Schloss Cremia. Okay, ist natürlich ein bisschen schöner als Schloss in den. Kann man den Arsch nicht verstehen. Den Arsch. Die Hauptstadt ist also gefallen, wie? Ich wusste, das würde geschehen und doch ist es enttäuschend. Es ist völlig egal, wie gut du ein Heer trainierst, wenn es nicht kämpfen, wären deine Soldaten schwach. Was ist das Leben eines Soldaten und einen nahrhaften Krieg? Blut und Schmerz in den Augen eines wahren Kriegers. Da wir gerade von Soldaten sprechen, Eure Hoheit. Der Hauptteil eurer Streitkräfte findet sich hier. Ich habe genügend Soldaten dort positioniert und doch konnten sie nicht bestehen. Vielleicht habe ich Enna überschätzt, auch wenn es ein Drache ist, nehme ich an, sie hat ihr Bestes gegeben. Das nehme ich auch an. Wichtig aber ist der schwarze Ritter. Wo ist er hingegangen? Habt ihr ihn in der Hauptstadt gesehen? Hab ich. Er bat mich, dieser Majestät zu überreichen. Na, nach so langer Zeit, dass endlich ein Weg zurück in meine Hände gefunden war. Packt es aus, schnell, packt es aus und zeigt es mir. Sehr wohl, Euer Majestät. Seid vorsichtig und überrührt es nicht, Petrine. Es würde euch in den Wahnsinn treiben. Ich würde es hassen, euch töten zu müssen. Hier, Eure Majestät. Seht, ach wie wunderschön.
Seht, wie es auf den Krieg reagiert, den ich über dieses jämmerliche Land gebracht habe. Das ist Lewins Medaillon? Ja, und in seinem Inneren befindet sich ein Gott mit unermesslicher Macht und von eben solcher Grausamkeit. Dieser hat einst das Land überflutet. Alle Kontinente außer Telius wurden ein Grab aus Wasser gelegt. Das blaue Licht? Ich selbst das Schloss. Wir alle geben chaotische Energien ab und der dunkle Gott ist das pure Chaos. Das Licht, das ihr hier seht, ist eine Energie, die auf das Chaos um uns herum anspricht. Da nennen es einige Gelehrte das Fire Emblem. Interessant. Ja, schaut, wie er zittert. Dieses Licht hat die Macht, die menschliche Seele zu erhexen. Wusstet ihr das? Es greift nach euren chaotischen Impulsen, wie zum Beispiel das Verlangen, alles Leben in eurer Umgebung auszulöschen. Fühlt es eine Einladung, die Erlaubnis, jegliches Gefühl in eurem Herzen ausleben zu dürfen, egal was für eines es ist. Mein Bericht ist noch nicht beendet. Ja, Petrine, Wache. Ja, Hoheit. Verpackt das Medaillon und bringt es in den Tresorraum. Sofort, sprecht weiter, der Bericht. Natürlich, ja. Wer Majestät befohlen hat, wird der schwarze Ritter Prinzessin von Seunis gefangen nehmen. Und sich auf dem Weg nach Phoenix. Okay, Freunde. Der Kampf gegen den schwarzen Ritter steht bald bevor. Gut, dreht sich also für den Prinzessin, nicht für den Prinzen entschieden, wie? Hat auch Gründe dafür genannt? Ja, Eure Hoheit. Eine Entscheidung basiert auf den Überlegungen einer Gruppe Gelehrter. Da die Prinzessin über 20 Jahre völlig isoliert war, ging es davon aus, dass ihre Magie stärker als die ihres Bruders sein muss. Dennoch kann der schwarze Ritter den Falkenkönig von Phoenix überlisten und sie entführen. Der König der Falken ist nicht ständig an ihrer Seite. Hinzu kommt, wie ihr wisst, dass der schwarze Ritter Teleportierpuder besitzt. Niemand von seiner Macht hat die Fähigkeit, nach einem Willen zur Erscheinung zu verschwinden. Wahrscheinlich gibt es keinen zweiten wie ihn. Mit außer Euer Majestät natürlich. Ich will damit sagen, muss man bald überprüfen, aber nicht heute. Es passiert nicht oft, dass man eine solche Marionette wie ihn findet. Gut gesagt, Herr Majestät. Nun, Petrine, ihr habt einen Fehler nach dem anderen gemacht. Ihr wollt mit eurem Wert beweisen. Wenn ihr weiterhin dienen wollt, müsst ihr Resultate einbringen. Es sei denn, ihr wollt ebenfalls das Appetithäppchen für Rajayon hier enden. Euer Majestät, ich werde meine Anstrengungen verdoppeln. Ich werde euch nicht noch einmal enttäuschen. Ihr könnt ein General sein oder eine Arbeit ist, das ist mir völlig egal. Aber zeigt ein bisschen Initiative. Verstanden? Ja, wenn ich mich jetzt entschuldige. Wartet, ich habe etwas vergessen. Was mit Enna passiert, als die Hauptstadt fiel? Der Bericht nach ist sie geflohen. Momentan Aufenthaltsort ist unbekannt. Dennoch, wir reden hier von Enna. Sie wird so zurückkehren, Eure Majestät, oder nicht? Tötet sie. Was? Ich habe keine Verwendung mehr für sie. Oh, wenn ihr nicht in der Lage seid, sie von Angesicht zu Angesicht zu töten, nun zu vertrauen, das stecht in den Rücken. Wie ihr wünscht. Boah, voll brutal. Also, der verdient den Namen Arsch wirklich. Das passt echt wie Arsch auf Eimer. Viele Widrigkeiten stellen sich Ike und seinen Gefährten in den Weg. Und doch erreichen sie schließlich die Hauptstadt von denen, Nevassa. Zu ihrer Bestürzung müssen sie feststellen, dass König Ashnar nirgends zu finden ist. Berichten zufolge hält sich der König in Cremias Hauptstadt Melior auf, wo alles für einen Krieg gegen Gallia vorbereitet. Ihm steht mehr als die Hälfte des Heeres von denen zur Seite, einschließlich der Elitetruppen. Die Armee von Cremia ist gezwungen, ihren Weg fortzusetzen, doch diesmal ist das Schlachtfeld ihr eigenes Heimatland. Die Kämpfer für Cremia werden schon ungeduldig erwartet, von Danes her. Das Mächtige ist als jeder andere Feind, dem sie sich bisher stellen mussten. Dies und Nasirs Verrat erfüllen Ike mit Besorgnis und Enttäuschung. In dieser schwierigen Zeit, als alle Hoffnung gestorben scheint, erreichen die Gefährten gute Neuigkeiten. Oh, echt? Meine Abwechslung. Kapitel 22. Solo. Okay, Ike ist Solo. Na und? Burg Dane. General Ike, Sir, aus welchem Versteck angekommen? Verstärkung? Davon habe ich noch gar nichts gehört. Ihr, Prinzessin Alicia? Nein, nicht ein Wort. Bist du sicher, dass das Truppen aus Bädchen ist? So, ja, so. Wir tragen Bädchens Insignien. Es besteht kein Zweifel, dass sie wirklich aus Bädchen sind. So. Und viel sagen, ist niemand anderes als Bädchens hochgeschätzter Held. General Selgius. Er ist unverwechselbar. So. Ich würde ihn zunächst gerne mal treffen. Ja, aber haben wir sagen. Bitte um Verzeihung. Seid ihr General Ike?
Da bin ich und ihr seid? Ich bin Celgius, Graf Kadol. Ich wurde mit einem Bataillon von Betschnin gesandt, um eure Armee zu unterstützen. Ich schätze eure Unterstützung sehr, aber das kommt alles unerwartet. Die Entscheidung hat der Imperial in der Eile getroffen. Der kommt mir irgendwie bekannt vor, ich weiß ja nicht woher. Das kann ich mir denken. Es hat ewig gedauert, die Soldaten zu erhalten, die ich jetzt an meiner Seite habe. Nun, es gibt auch einen Grund für diese rasche Entscheidung. Herzog Belsis ist nach Haus zurückgekehrt. Ihr meint Sephiran? Genau. Herzog Belsis ist ein Senior-Staatsmann des Imperialen Senats. Der Herzog ist von seinen Reisen zurückgekehrt und hat sich unverzüglich dran gemacht, für die dringlichsten Probleme des Staates eine Lösung zu finden. Als erstes hat er sich mit der Hohepriesterin getroffen und seine Berichte über aus- und inländische Probleme ausgetauscht. Danach haben sie Betschnins Standpunkt im aktuellen Konflikt diskutiert und mögliche Handlungsweisen besprochen. In weniger als einem halben Tag haben sie den kompletten imperialen Senat auf Linie gebracht und uns an eurer Seite geschickt. Ihr sagt, dass Betschnin sich mit Creamer verbündet hat, sehe ich das richtig? Völlig richtig, ich stehe auch zu Diensten, General Ike. Danke. Nun dann, sagt mir bitte, wie ich euch mit meinen Männern helfen kann. Was sollen wir tun? Ich habe den Befehl, euch auf jede erdenkliche Art zu helfen. Das kann unerwartet, im Moment fällt mir gerade nichts ein. Wenn es so ist, dann erlaubt mir doch bitte, um in den Palast herum ein Lager aufzuschlagen. Damit meine Truppen sich ausruhen können. Ja, bitte macht das, kein Problem. Vielen Dank. Bitte zögert nicht, uns um Hilfe zu bitten, wenn ihr sie benötigt. Wir stehen noch zur Verfügung. Okay. Betschnins Verstärkung, das kann unerwartet, nicht wahr? Irgendwie schon. Die Hohepriesterin Sephiran scheint es unmöglich gemacht zu haben, um uns zu helfen. Eine unserer kleinen Armee, dass wir wirklich all diese Schwierigkeiten auf sich nehmen. Erst haben wir Athens Hauptstadt eingenommen und nun dies. Es sieht gut für uns aus. Ihr habt recht, selbst wenn ihr nun von Gallia keine Hilfe erhalten, sind wir vielleicht in der Lage, Arschland zu besiegen. Das ist wahr, es kommt mir vor wie ein Traum. Dem kann ich nicht zustimmen. Oh, schaut, so sind wir mal ein bisschen missmutig. Und, was ist denn diesmal? Wenn es nicht die Armee von Crimea ist, die den besiegt, ist dieser Krieg bedeutungslos. Was hat denn das mit der Ankunft der Verstärkung zu tun? Das Bataillon, das gerade angekommen ist größer als das, was wir zu Anfang an erhalten haben. Und nicht nur das, all diese Soldaten marschieren unter der Flagge Betschnins. Und? Und? Naja, sobald sie es halt schaffen, König Arschland zu besiegen, was denkst du, wird wohl passieren? Das Verdienst der Sieg an sich, wohl ja der Verdienst der Sieg an sich, wird dem Imperium von Betschnin gehören, nicht Crimea. Wenn das passiert, wird Crimea aufgebaut, so wie es Betschnin gefällt, und Prozessor Lise wird nur ein Aushängeschild sein. Gefällt, so nicht gefallen. Gefällt. Nein, im Sinne von Fallen, Baumfallen und so weiter. Und die Verdienste einer unbekannten Truppe Söldner werden fachmännisch und den Teppich gekehrt. Wir werden eine jämmerliche Entlohnung erhalten und das war's. Denkt an meine Worte. So, und ihr seid unhöflich. Sicherlich wird gerade die Hohepriesterin so etwas nicht tun oder zulassen. Ja, und dieser General Celgius scheint mir ebenfalls ehrlich zu sein. Komm schon, Sowen. Ich habe schon von solchen Dingen gehört, die du da beschreibst. Aber ob das hier auch der Fall ist, wir können mit Glück sagen, dass man uns Hilfe gewährt. Müssen wir da dann misstrauisch nach unaufrichtigen Hintergedanken suchen? Ja, das müssen wir. Hat der Nasir vergessen? Genau diese Naivität ist es, die es ihm ermöglicht hat, so lange unentdeckt zu bleiben. Er scheint es einfach nicht zu verstehen. Wir befinden uns im Krieg. Alle Zweifel, egal wie unbedeutend es auch sein mögen, müssen aus dem Weg geräumt werden. Wenn das nicht geschieht, werden wir womöglich Dinge übersehen, die zu unserer Niederlage führen können oder uns töten. Wir sollten Sowens Argumente annehmen und darüber nachdenken. Wir treffen uns in einer Stunde, um darüber zu sprechen. Ja, war typisch Sowen, der Spielverderber. Held, Shield, Neuzugang, Tauro Neo. Ausgaben, Konto, Kampferfahrung, Bonuserfahrungspunkte, cool. Ja, tschüss. Okay, Leute, mal ganz kurz noch ein bisschen drillen hier. Für Level 9. Yeah, Mann, geile Werte. Ike, du bist geil. Ike ist geil. Du Solo. Sonst haben wir noch keine neuen Truppen, wa?
Tauroneso, oder wie auch immer man den ausspricht, ist mir ja auch egal. Und eben noch nicht dran. Ah, meine Fresse, das kann ja wieder mal nicht wahr sein. Bevor ich es vergesse, ablegen. So. Bei mir glaube mit Fähigkeiten sind noch viel gemacht, wa? Ja, wisst ihr was, mal anders. Erst alles ablegen, was irgendwie geht. So, jetzt natürlich, Mann. Zack, zack. Eine Fähigkeit kennen wir ja, das ist ja die Kühnheit. Genau, er wird stärker, Fähigkeit und Geschwindigkeit, sobald KP einen halben Wert sinken, was natürlich schon mal geil ist. Und Gadget der gar... Ah doch, er hat Ingrim. Wache, Reizen. Mann, ich habe ihn erst gerade so schön noch aufgepowert und jetzt plötzlich, ja, eine andere Einheit ist cooler, man kann es rausgehen. Irgendwie schon ein bisschen doof, wa? Naja, wie gesagt, der nächste Part dann. Kann das mal angucken, das erste Mal, so, zack. Bisschen Magie, na, vielleicht wird anders werden, sowas in der Art. Und so in Level 10! Du musst auch schon bald mal Magie voll haben, wa? Ne, ein bisschen was fehlt noch. ...14 Punkte. So, sehr schön, sehr schön. Sie wollte ich eigentlich noch ein bisschen, wa? Boy. Auch nicht schlecht. Wisst ihr was, wir haben jetzt, wie gesagt, noch 2 Meistersiegel. Eins wäre noch für Rolf, wenn ich mal soweit habe. Und das andere wäre jetzt endlich mal für sie, zum Gucken, was er eigentlich so für Werte bekommen würde. Meistersiegel verwenden, please. Die schüchterne Iliana wird viel mutiger, viel graziler. Sie wird zu einer zweiten Kalil. Aber echt, ey. Mhm. Messer! Ne, ja. Also die Frage war zwar die Kalil, von dem her nicht ab. Messer passt irgendwie nicht zu ihr, ganz ehrlich. Ist außer der Frisur und so. Ja, schon ein kleiner Unterschied, wa? Die Fähigkeit, gut, sie hat Schatten, von dem her. Naja, also, Erfahrungspunkt haben wir nichts mehr zu vergeben. Also, wir können natürlich noch, aber... Wobei, komm, ich mach bei ihr noch. Unsere Walküre! Ich mache jetzt eher weniger, auch da nicht. Verschwendung bei ihm ist nicht nötig. Tja, jetzt die Fähigkeiten, weil ich meine, ich habe bei ihm Vorteil an Talia, also eigentlich schon mal eine gute Fähigkeit von dem her. Aber ich sonst noch so? Fairness. Was? Vorteil durch Unterstützung, Gelände und Fähigkeiten werden aufgehoben, eine Fähigkeit bleibt. Ist die Frage, eine Fähigkeit bleibt bei mir jetzt oder beim Gegner? Der Gegner Schaden nimmt. Sonne wäre geil, aber bei ihr, ich weiß nicht, hey. Eigentlich eine Waffe reduziert. Auch das klingt cool, aber es auch viel mehr Fähigkeiten als wäre. Oh, bei Kevin wäre es irgendwie nicht gerade das Richtige.
Ja, aber bei ihm wäre es dann noch ganz geil, wa? Wenn das so weiß. Ja, kann man jetzt sonst noch nichts und das passt doch am besten zu ihm. Was wir sonst so alles haben, dann haben wir hier noch zueinander angreifen. Einfach ihn halt im Team behalten, ist noch die Frage. Muss auch noch gucken, was haben wir bei ihr? Die bleibt sicher. Gut, der Adept ist sicher bei ihr noch geil und okkult noch so oft bekommen. Naja. Seahawk ist so gut wie es ist. Ich bin jetzt eigentlich auch wacher, wenn er vor allem noch geil. Da ist auch alles cool. Die können auch bleiben. Sie können so noch irgendwas bekommen, aber nee, lasse ich momentan auch noch, bis auch klar ist, was noch alles kommen wird. Das ist eben diese Kühnheit, wa? Und das ist noch unklar, ob er überhaupt ins Team kommt. Sowen bleibt so im Team, aber der hat sonst... Ich meine, er hat viele Fähigkeiten, er hat wirklich sehr viel. Zum Abtrag noch reinpacken. Mein PM bringt nicht viel, er hat sonst noch mehr viel, das er da irgendwie machen könnte. Ja, 15 war. Ja komm, wenn er schon mal viele Fähigkeiten hat, kann ich noch gleich geben. Ja, komm. So, jetzt haben wir echt nicht mehr so viel. Zum Zuweisen. Astrea, also eine geile Fähigkeit. Naja. Was soll's, Leute? Ja, wir machen jetzt genau weiter, das ist eine gute Frage. Ich überlege, ob ich mal alle Waffen ablegen soll. Oh ne, das mal ganz kurz noch hier ablegen, dann noch ganz kurz einkaufen und gucken, was noch alles gibt. Nichts Besonderes, gutes Stilett, das ist natürlich, wir können es mal im Vorrat packen. Wird vermutlich nicht mehr gebraucht werden, von dem her. Da haben wir nichts Besonderes, schade. Auch hier ist nichts. Ah, natürlich jetzt alles doofe Schmieden, natürlich gerne. Macht da Leute oft noch gucken, wem und was wäre am besten eine Waffe. Vielleicht irgendwie eine Silberwaffe, sei es irgendwie ein neuer Charakter bei uns im Team, vielleicht, was auch immer. Das Wurffix oder so etwas. Wir können alles noch testen, wa? Oder vielleicht ein starker Bogen für Rolf, das ist doch eigentlich noch geil. Echt nur so Wind-Feuermäßig. Hallo, kein Elfenwind, nix. Nö, da finde ich auch so total bekloppt. Ja, wie gesagt, werde ich offscreen noch gucken, was wir am besten machen können. Momentan würde ich echt dazu tendieren, entweder, wenn er ins Team kommt, dass wir ihm noch was schmieden. Wobei, warum? Er ist stark genug. Oder halt Rolf, bei ihm vielleicht irgendwie so ein Stahlbogen, so etwas Ähnliches schmieden. Für höhere Trefferchancen und so weiter. Und dann, ja, mal gucken, was wir alles machen können. Silberschwert, aber jetzt auch dringend mal geschmiedet wäre es. Aber jetzt erstmal ganz kurz noch gemeinsam hier das angucken. Catherine Stella, ja. Versteht, er macht das, was er am besten kann. Alles gut verstanden. Erhobenes Schild, wenn eine Mauer gegen boshafte Feinde zu schützen. Dann können sie durch meine undurchdringliche Abwehrfront geschützt und Attacken den Feind starten. Schützen befinden sich hinter mir in Deckung, greifen aus der Entfernung an, wenn bewegten Einheiten plötzlich mit voller Wucht zuschlagen. Das ist aber zumindest gehört. Wollte sagen, das ist im Großen und Ganzen ein Hit des Gefechts, also das ist natürlich, es ist so. Keine Sorge, du kannst hinter mir in Deckung gehen. Es wird zu gefährlich für dich, von meiner Seite zu weichen. Bleib dich nicht bei mir, ja? Ganz dicht, ja? Keine falsche Schaben. Na gut, bleib auch bei dir. Weitere Frage. Du darfst fragen, was du willst. Und dann unterschiedlich schnell. Was soll er nur machen? In diesem Fall, gehen wir Rente. Ja, ist toll. Sorry, was? Nix. Nächstes Mal, wa? Okay, Mann. Ja, tschüss, Gatry. Ich wusste, es verrückt nach mir. Und warum auch nicht? Mein Körper ist atemberaubend. Finde ich erfahren, sie wieder zu sehen. Oh Mann, ey. Was bist du für ein Penner? Junger Mann! Junger Mann? Hey Ike, General Ike, wartet! Wartet mir, wenn sich mir auf einen Weg stellt, ich ihn aber nicht töten will. Was soll ich dann tun?
schon dieses dämliche Spiel? Nein, das ist doch alles eure Schuld. Ich muss Daniel nicht unbedingt als Tutor zur Seite stehen und nun stehe ich da und verliere andauernd. Tutor? Ach, du meinst damals, als wir an Bord des Schiffs waren? Ich meine, das war doch bloß ein einziger Tipp. Er ist klug. Ich bin es dem das Spiel beigebracht, aber er ist derjenige, der besser und besser wird. Ich gewinne kaum noch. Mann, das ist total doof. Wir verstehen nichts von Kämpfen. Asab, der bitte kann das wir besprechen, der nicht den Tag daneben riskiert. Krieg, und für uns kein Platz mehr. Ja, ist doch total scheiße, Mann. Ne? Um im Himmels Willen, ey. Pass auf, wenn du ein Gegner ist und nicht töten willst, dann stoßen einfach aus dem Weg, ja. Wie? Stoßen? Ach, stimmt, das gibt's seit diesem Fire Emblem Teil. Ja, ist gut. Ist schon in Ordnung. Und Tschüssikowski und Sayonara und Hasta Vista. Der Sote! So ein Gedanke vertieft. Ah, Commander Ike. Ups, ich denke, ich sollte auch jetzt General nennen, wa? Commander ist schon in Ordnung. Also, was ist los? Denkst du an die Person, die du suchst? Das ist erledigt. Eigentlich, nö, es ist nicht wirklich erledigt. Es ist nur so, ich habe herausgefunden, dass es mir schade, wenn ich mir immer Sorgen mache. Ich habe ein Bettchen in den Stein umgedreht, aber es ist wohl einfach anzunehmen, dass alles gut läuft. Irgendwie. Okay, aber den ist meine Heimat. Was? Echt? Nehmen wir auch der gestohlen. Wenn es irgendwas abgehauen haben, wir haben meine Freunde getroffen. Wir sind eben noch da. Sie haben keine Ahnung, wo sie hingehen können. Versteht ihr? Er war wütend, dass Creamer gewonnen hat. Sie sagen, wenn der König hier gewesen wäre, hätte Creamer auf keinen Fall gewonnen. Es ist so verrückt. Bisher haben sie sich ständig nur über diesen Ort beschwert. Naja. Wisst ihr, Arschloch war kein schlechter König, zumindest soweit ich das beurteilen kann. Wenn man nur stark genug war, konnte man sogar Ritter werden, egal wo man herkam. Okay, Arschloch war also für sein eigenes Volk kein schlechter König, aber die Frage ist dann, wieso jetzt für den Rest der Welt so ein Arsch? Und vor allem, was wieder wirklich? Das ist doch wirklich mal die 1 Million Preisfrage. Naja. Vielleicht, Leute, vielleicht, wenn wir das im nächsten Part bereits beantworten können, aber vielleicht auch nicht. Und, ja, es geht hier munter flockig weiter, wa? Mit unserem Team, das doch schon relativ stark ist, aber teilweise noch gucken muss, wegen, das heißt, Get to Unstellen und so weiter, ob die noch im Team bleiben sollen oder auch nicht. Wir werden sehen, Freunde, wir werden sehen, was noch alles auf uns zukommen wird, hier bei Fire Emblem Path of Radiance. Bis dahin, tschüss.